Und das ist nochmal ein wichtiger Punkt, der auch extrem häufig durcheinander gemacht wird. Wenn man von der Vereinzelung ausgeht, dann ist die Tendenz sehr stark, dass man sagt, der Tisch da hinten, da außen, der Tisch ist eigentlich gar nicht Tisch, sondern reines Bewusstsein. In Wirklichkeit ist er reines Bewusstsein. Er erscheint jetzt nur als Tisch. Der Tisch da. Er ist eigentlich reines Bewusstsein. So Sachen kommen immer wieder vor. Das ist eine völlige Durchmischung von den Gegebenheiten. Weil das Bewusstsein sich selber bleibt, ist da Tisch und ist da ich. Und das ist das, was es ist. Und wenn ich sage, das ist eigentlich reines Bewusstsein, dann führe ich schon in die Trennungen ein. Dann sage ich, der Tisch ist etwas anderes, als er ist, nämlich reines Bewusstsein. Die geistige Welt ist ein bekanntes Beispiel von dem Missverständnis. Eigentlich ist alles Geist. Materie ist eigentlich nicht Materie, sondern Geist. Das ist eine völlige Verwirrung von Zugang und von Ebenen. Der Tisch ist nicht eigentlich Bewusstsein. Bewusstsein ist Bewusstsein und darum der Tisch. Weil das Bewusstsein sich selber ist da der Tisch. Ich hoffe, es wird ein bisschen spürbar, dass es nicht ganz trivial ist, wenn man wirklich ernst macht mit Bewusstsein ist alles, was ist. Und wenn ich sage, der Tisch ist eigentlich gar nicht Tisch, sondern Bewusstsein, dann habe ich ja schon zwei, das Bewusstsein und der Tisch. Also verlasse ich den Grundsatz, Bewusstsein ist alles, was ist. Und führe Trennungen ein, wo keine Trennungen bestehen. Also der Tisch ist weder Bewusstsein, noch ist er eigentlich Bewusstsein, noch ist er eine Manifestation von Bewusstsein oder ein Ausdruck von Bewusstsein. Bewusstsein ist sich selber und darum Tisch. Weil der Traum geträumt wird, ist da die Vielheit, wo eben für die Traumperson das ganze Universum ist. Im Traum können auch ferne Galaxien und weiss ich was alles vorkommen. Kein Problem für den Träumer. Und sogar eine geistige Welt kann im Traum vorkommen. Es ist alles Traum. Und als das ist es eins. Und wenn irgendeine Traumperson behauptet, dass ein Tisch in der Traumwelt eigentlich nur ein Abbild ist von der geistigen Welt, dann ist die Traumperson wie der Tisch, wie die geistige Welt, von der erzählt wird, alles Traum. Und alles auf genau die gleiche Art und Weise Traum. Und als das ist es eins, als Geträumtes. Und es ist eben auch nicht so, dass der Tisch in der Traumwelt eigentlich nicht Tisch ist. Wenn eine Traumperson sagt, der Tisch in ihrer Welt sei eigentlich gar nicht Tisch, sondern Geträumtes, dann bringt sie auch Ebenen durcheinander. Für sie, für die Traumperson ist die materielle Welt von ihr die materielle Welt. Und es gibt nichts anderes als das. Und wenn sie behauptet, der Tisch sei eigentlich träumt, eine Traumperson behauptet, der Tisch sei eigentlich
träumt, dann versteht sie den Traum nicht. Dann müsste ich sagen, sie ist genauso träumt, aber das kann sie als Traumperson nicht sagen, ohne sich selber aufzugeben. Ist das verständlich? Das sind noch Fragen oder eigene Beiträge? Ja, das ist ein interessanter Punkt. Also, es kann schon ein Verständnis von dem ganzen Zusammenhang kann schon auf die Art kommen, ja, dass man den traumhaften Charakter von der sogenannten Aussenwelt erfährt. Das ist dann führt dann zu einem anderen Teil von dem, wo das Bild schön aufzeigt, dass die Traumperson nicht erwachen kann. Wenn die Traumperson erwacht, dann erwacht sie in der Traumwelt. Sie ist vorher in der Traumwelt schlafen gegangen. Das ist das einzige Erwachen, das für die Traumperson möglich ist. Das Erwachen in ihrer Welt, nachdem sie in ihrer Welt eingeschlafen ist. Das Erwachen ist das Ende der Traumperson und das kann die Traumperson nicht erreichen. Aber es kann sein, dass der Traumperson Traumhaftigkeit erscheint und begegnet. Und das kann sich jetzt im Spirituellen so darbieten, dass sich der Tisch in seiner physischen Formhaftigkeit auflöst. In deiner Aussenwelt. Also sprich, du und deine Aussenwelt bleiben bestehen, aber das ist nicht mehr überzeugend. Das kommt vor und das ist dann auch wichtig, dass man das unterscheidet von pathologischen Zuständen wie Derealisation oder Depersonalisation, was pathologische Zustände sind. Das kann eine Vorahnung sein, kann aber eben auch wegführen vom Eigentlichen. Weil eben, um es nochmal zu sagen, in der Welt der Traumperson ist die Physis handfest. Und es ist keine Verbesserung von der Situation, wenn die Traumperson durch ihre Welt durchläuft und allem sagt, du bist ja nur Geträumtes. Und dann kommen dann auch so Missverständnisse, dass die Traumperson dann plötzlich behauptet, das werde von ihr geträumt, was dann Solipsismus ist, was auch nicht stimmt. Und ihre eigene Traumhaftigkeit zu realisieren, überlebt sie nicht. Das kann sie nicht bewerkstelligen. Also das Erwachen findet nicht statt, wenn die Traumperson erwacht. Wenn die Traumperson erwacht, dann erwacht sie in ihre Welt hinein, nachdem sie vorher in ihrer Welt schlafen gegangen ist. Das ist das einzige Erwachen, das es für die Traumperson gibt. Also, gerade für Menschen, die jetzt im spirituellen Bereich die Traumhaftigkeit von allem erfahren, ist es extrem wichtig, dass sie kompetente Begleitung haben, dass es nicht pathologisch wird. Weil eben die Traumperson kann sich massiv viel einbilden,
wenn sie durchschaut hat, dass die Welt ja gar nicht so fix und so fest ist, wie man könnte meinen. Und sie ist die Einzige, die das weiß, dass die ganze Welt ist träumt, aber sie ist immer noch vorhanden. Das ist gefährlich, ein gefährlicher Ort und kann auch zu massiver Arroganz führen. Also, es ist dort wichtig, dass man kompetente Begleitung hat und die Wahrscheinlichkeit ist groß, dass man gegenüber dieser Begleitung arrogant wird und die Begleitung nicht zulässt. Also das sind nicht unbedingt Zustände, die hilfreich sind fürs Erwachen, fürs wirkliche Erwachen. Aber es kann vorkommen. Ich würde dann, glaube ich, recht gelassen damit umgehen, einfach das zur Kenntnis nehmen, aber auf keinen Fall etwas daraus bauen, irgendein Gebilde aufstellen, was das bedeutet und was es über mich aussagt, dass ich so spirituell bin. Oder nur schon kann auch ganz unschuldig sein, dass man irgendwelche Traumperson kann irgendwas über das Erwachen spintisieren und grosse Theorien aufstellen. Es ist nicht ihr Erwachen. Sie kommt in dem Erwachen nicht vor und darum kann sie es nicht erfassen. Und darum sind alle Theorien Traumweltprodukte, die die Traumwelt stärken und nicht schwächen. Und auch nicht Traum sein offenbarer werden lassen. Sondern es ist noch ein weiterer Beitrag zur Verblendung, zur Traumhaftigkeit oder zum im Traum gefangen sein. Wenn die Traumperson eben irgendwelche Theorien über die Traumhaftigkeit von der ganzen Welt anfängt aufzubauen. Das ist eine Festigung vom Traum und nicht ein Schritt hin zum Erwachen.